In diesem Video zeige ich euch einen Freistehplatz, zeige ich euch einen Notfallplan von mir und und ich werde ein bisschen über diese KI philosophieren. Genau, also dann bis morgen. Tete ist schon bettbereit. Guten Morgen. Jetzt schauen wir erstmal bei der Dachluke raus. Was ist denn da zu sehen? Piep, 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 piep. Zu sehen ist ein wunderschöner Tag. So. Ja, guten Morgen, liebe Leute. Mein Name ist Leon. Einfach mal Ruhe, gell? Hier. Da sind wir bei dem Thema KI. Also, hallo liebe Leute. Mein Name ist Leon, sein Name ist Tete, ein brauner Fallpelzbär. In diesem Video geht es um Leben im Wohnmobil und KI. Also wie viel KI brauche ich eigentlich zum Leben? Fragezeichen. Ja, jetzt ist es so, was mich da inspiriert hat. Letztes Wochenende habe ich endlich einmal Zeit gehabt, ein Buch zu lesen. Und eine ausgiebige Wanderung, also manche würden jetzt da sagen Spaziergang, aber es ist, ich nenne es jetzt einfach Wanderung. Und da sind mir so Gedanken in den Kopf gekommen über KI, wahrscheinlich auch durch ein Buch von Richard David Brecht, kennt in Deutschland ja jeder kennt ihn. Und er schreibt eben in seinem Buch Künstliche Intelligenz und Sinn des Lebens. Ein sehr tolles Buch, obwohl man immer ein bisschen aufpassen muss mit Spiegel-Bestsellern. Da sage ich jetzt nichts dazu. Ich gebe es jetzt mal ganz kurz da in die Kamera rein. So, da habe ich gelesen. Ich mache mir auch meistens dann eben Notizen. Ich zeige mir an, was mich da interessiert. Ganz ein tolles Buch. Da sind wir schon so ein paar Sachen. Bin ich mit ein paar Sachen so inspiriert worden damit. Also wie viel KI brauche ich eigentlich im Leben? Und um das geht es jetzt eigentlich in dem Video. Genau, jetzt muss ich los, weil wir sind ja hier nicht mehr im Wochenende, sondern wir sind ja hier im Alltag angekommen, aber es ist ein wunderschöner Tag. Also es ist so ein wunderschöner Tag. Ich habe gerade das Video gemacht über das Dachfenster raus. Also, ja gut, aber Teddy, ich habe das schon gesagt, wir müssen jetzt aber unbedingt Frühlingsputz machen. Hast du wieder deine pelzigen Ohren wieder zugemacht, ich weiß schon. Ja, das mit dem Teddy, was das also auf sich hat, dass ich mit Teddy rede, das wäre mal anders einmal erklären, warum das da so ist. Nicht, dass manche meinen, ich bin irgendwie verrückt, also irgendwo weggerückt. Nein, ich stehe schon mitten im Leben. Also dann, und los geht's! Gelben Felder hier. Es ist so schön. Es ist so schön. Der Weg zur Arbeit ist ja schon eine tolle Reise. Oh, ich bin spät dran.
Was spielen schon ein paar Minuten im Leben für die Rolle? Ja. Wenn man dann doch irgendwie eine schöne Fahrt hat und einen schönen Tag, das hebt ja alles wieder auf. Also dann bis dann. Ich muss jetzt Schluss machen schon mit dem Video. You have arrived. So, wir haben unseren Freistehplatz erreicht für heute. Ja, also ist halt so. Man steht jetzt nicht gerade. Man steht jetzt nicht gerade. Aber was doch jetzt schön ist, man steht hier gleich an der Isar. Zwar daneben an der Brücke, aber ich glaube, das passt ganz gut. Da drüben haben wir einen anderen Platz. Schauen wir uns jetzt ein bisschen an. Ja genau, da sieht man es genau. Da ist die Wildbachlandschaft, da wo ich einmal ein Video gemacht habe. Da habe ich einmal schon über Nacht, übers Wochenende. Und dann fließt die weiter da bei Lenkries, da ist die Wildbachlandschaft, ganz toll. Bad Tölz, Wolfertshausen durch München, da habe ich auch mal schon ein Video gemacht, habe eine schöne Wanderung entlang der Isar gemacht. Da beim Deutschen Museum, da hinten beim Zoo, zwischen dem Tierpark und dem Deutschen Museum. So in der Gegend befinden wir uns jetzt, praktisch am Flughafen München. Da werde ich jetzt da hier dann eine Nacht verbringen und schauen, wie es läuft. Na, fliegt es weiter, hätte ich beinahe gesagt, vom Flughafen. Dann fließt es weiter die Isar bis Deckendorf, wo es dann praktisch, ja, das ist die Isarmündung, wenn ich mich nicht irre, in die Donau. Ist das so? Laubjährig. Ja genau, wo haben wir? Wo haben wir jetzt? Ja,
Ja, Teddy, hast du es gehört? Da will jemand ins Wohnmobil. Mal schauen. Aber jetzt sofort ins Cockpit. So, schnell ins Cockpit. Schnell ins Cockpit. Fenster auf. Muss ja nicht weit sein. Da habe ich einen Rückspiegel. Schauen, anlassen und weg. So, das war ein Notfallszenario. Es war ein Notfallszenario. Also vorausgesetzt, das Auto ist ja immer, also das Wohnmobil ist da immer hier zugesperrt, ja, ganze Nacht. Ich lasse dann immer den Schlüssel stecken und die Sitze sind immer, also der Fahrersitz ist immer so bereit, dass ich da sitzen kann und losfahren. Der Schlüssel steckt, Sitz ist richtig in der richtigen Position. Ich kann jederzeit losfahren. Ich drehe die Sitze nicht um, das ist bei mir sowieso nicht möglich. Ich habe da unten die Stromversorgung drin, fest verbunden. Ich habe meinen Tisch fest verbaut hier, da kann ich nichts ändern und ich will das auch nicht, weil ich will ja nicht jeden Tag das wieder umdrehen und wieder einrichten, dass ich richtig sitze und so weiter. Aber es geht ja hier nur um diese Notfallsituation, einmal durchspielen, was passiert, wenn jetzt jemand in der Nacht ins Auto will. Also es ist ein Unterschied, ob jemand jetzt da klopft an der Türe. Das könnte ja natürlich in einem gewissen Fall auch die Polizei sein, dass man irgendwie falsch steht oder irgendwas, was auch immer. Aber die versuchen ja nicht einfach das Auto aufzumachen, sondern die klopfen erstmal an. Wenn jemand in der Nacht dieses typische Geräusch hört von der Türklinke sozusagen, das ist eigentlich das Alarmzeichen überhaupt, dann sofort also das ist mein Notfallplan, sofort vorstarten und aufmachen, so dass ich irgendwas sehe und dann rausfahre. Beim Freistehen ist es auch meiner Erachtens auch wichtig, dass man immer so steht, dass man eben nach vorne weg kann. Also nicht umgedreht irgendwo erstmal rückwärts rangieren muss oder sich irgendwie rausmogeln aus irgendeinem Eck, sondern ja, direkt nach vorne raus kann. Das ist jetzt mir noch nie passiert. Ich habe noch nie einen Notfall gehabt, aber ich habe das einfach mal für mich mal so durchgespielt. Genau. Also, das war's zu dem Thema. Genau. Ja. Genau. Ja, gerade so beim Lagerfeuer kommen einen Gedanken über den Sinn des Lebens. Oder ist KI wichtig für das Leben im Wohnmobil oder für das menschliche Leben im Allgemeinen? Ja, wenn man dem Feuer so zuschaut, wie die Flammen züngeln, das so knistert. Ich habe hier auch noch den Bach im Hintergrund, der wo so dahin plätschert, ein weiteres Element. Und die Vögel zwitschern, also nicht ganz dunkel ist. Dann kommt mir eben die Frage, was braucht der Mensch eigentlich wirklich? Gut, es macht Spaß mit KI herumzuspielen, zum Beispiel um ein eigenes Foto zu bearbeiten oder eine Frage zu stellen, die interessanterweise auch sehr schnell prompt kommt und meistens auch richtig. Also ich sage jetzt meistens.
Aber ich denke, das ist nur ein Kinderspiel. Für wen ist eigentlich die KI wirklich wichtig? Gut, ich würde mal sagen, zum Beispiel für die Industrie, um durch intelligente Geschäftsmodelle mehr Umsatz zu generieren. Gut, jeder versucht natürlich für sein Geschäft oder für seine Branche da mehr Umsatz zu machen, um einen anderen irgendwie den Bär aufzubinden, sozusagen. Mir wurde auch ein Bär aufgebunden. Der sitzt gerade neben mir. Oder uns eben das Geld aus der Tasche ziehen. Wir, die sogenannten Verbraucher, wir sollen mehr konsumieren, um Umsatz zu generieren. Und das wird nun durch KI unterstützt, die uns vor allen Dingen überzeugt von Dingen, die wir eigentlich gar nicht brauchen oder angeblich brauchen. Es ist die Wertschöpfung durch künstliche Intelligenz. Also lassen wir uns mal keinen Bären aufbinden oder zum Beispiel selbstfahrende Auto mit dem Vorwand, Menschenleben zu schützen. Gut, das mag wohl sein, aber mir kommt es eben so vor, als würde KI zu mir sagen würde, Mensch, lass das fahren, ich kann das besser. Und schon sind mir eine Aufgabe leichter geworden. Nun, ich würde die Frage beantworten, brauche ich KI oder nicht? Eher sage jetzt einmal nein, weil ich bin ja in den 60er Jahren geboren und war in den 80er Jahren ein junger Mann. Weder Smartphone, Internet, Google Maps, Apps und so weiter gab es damals nicht und ich habe mich auch in der Welt gefunden. Warum sollte ich das jetzt brauchen, wo ich jetzt doch viel älter bin und viel mehr Erfahrung? Ja gut, zugegeben, es sind manche Sachen sehr bequem und sinnvoll. Wir Menschen sind biologische Intelligenz, würde ich mal so sagen. Geboren aus unserer Erde heraus, so wie eben alles um uns, die Natur, Pflanzen, Tiere und so weiter. Also ich würde sagen, wir brauchen mehr Naturparks. Was nützen uns Millionen von Robotern, wenn es keine Bienen mehr gibt? Also Besinnung auf unseren Ursprung finde ich jetzt eigentlich viel besser für die Zukunft des Menschen. Aber gut, ihr könnt mir ja in die Kommentare schreiben, was ihr davon haltet. Und ja, ich bleibe jetzt noch ein bisschen sitzen mit Teddy am Lagerfeuer. Wir haben es sehr gemütlich. Und wir sehen uns beim nächsten Video. Danke fürs Zuschauen.